Ja, servus liebe Kinderoutdoorer, schön, dass ihr wieder bei mir reinschaut. Was ist typisch schwedisch? Das ist klar, das sind diese leckeren Zimtschnecken, Michel aus Löhneberger, Pippi Langstrumpf, aber auch diese leckeren Blaubeerpfannkuchen, die gibt es nicht auch in größer. Die solltet ihr unbedingt mit den Kindern mal draußen machen, wenn ihr mit den Kindern unterwegs seid oder so wie ich gerade in Schweden. Da schmecken die dann besonders gut. Die Blaubeeren haben wir selber in den schwedischen Wäldern gesammelt und uns das Ganze dann nach Michel aus Löhneberger Rezept zubereitet. Schmeckt hervorragend. Das ist ganz, ganz einfach, wirklich kinderleicht zu machen, diese Blaubeerpfannkuchen. Wie das Ganze geht, das zeigen wir euch in der Hütte und schaut einfach mit. Also zuerst machen wir einen Pfannkuchenteig, geben das Ganze in die Pfanne und darauf die Blaubeeren. Also einen Pfannkuchenteig bringt ihr zusammen, Eier, Milch, Mehl, Zucker und mehr braucht ihr nicht. So, in der Pfanne habe ich jetzt Butter heiß gemacht, da gebe ich einfach mal so einen Klecks hinein. Ihr könnt nicht auch einen großen Blaubeer-Pfannkuchen machen, wie immer das ihr wollt. So, jetzt warten wir, bis hier Bläschen schmeißt der Pfannkuchen an seine Oberfläche. Da müssen wir jetzt genau beobachten. Ich gebe jetzt schon mal die Blaubeeren mit dazu. 4, ihr könnt auch mehr dazu tun. Genau, warum denn auch sparen? Wo kommen wir denn da hin? Blaubeeren könnt ihr auch ganz toll im Wald selber pflücken. Alle, die aufs Nummer sicher gehen wollen, abwaschen, nicht, dass euch der Fuchsbandwurm am Ende erwischt. Das wäre ja ganz, ganz furchtbar. So, und jetzt warten wir, bis mir die Bläschen geschmissen sind vom Blaubeerpfannkuchen, bevor wir ihn umdrehen auf die andere Seite. Ja, jetzt sieht man es schon, da sind die Bläschen. Wir fahren jetzt vorsichtig drunter mit dem Pfannenwender und drehen das Ganze jetzt auf die andere Seite um. Watsch, genau, oh, goldbraun auf der Rückseite. Schöner geht's wohl kaum, oder? Super. Liebe Kinderoutdoorer, so einfach lassen sich diese original schwedischen Blaubeerpfannkuchen zubereiten. Versucht es auch mit den Kindern, könnt ihr auf dem Lagerfeuer machen oder auch auf dem Gaskocher, alles kein Problem. Ich wünsche euch guten Appetit und gutes Gelingen für dieses typisch schwedische Rezept. Macht es gut bis dahin, ich wünsche euch viel Erfolg. Pfiat Ding, servus. Ja, servus liebe Kinderoutdoorer, schön, dass ihr heute wieder bei mir reinschaut. Heute rede ich von einem Outdoorer-Essen, das wirklich kaiserlich ist. Die Brat- oder Röstkartoffeln. Warum kaiserlich? Es ist verbürgt, dass Kaiser Napoleon Bonaparte von Frankreich, der hier, im Feld am liebsten Bratkartoffeln gegessen hat. Mit Zwiebeln und etwas Kümmel drüber. Mehr nicht. Ja, und ganz ehrlich, Bratkartoffeln gehen immer, sind super leicht zuzubereiten. Wenn ihr ein paar Tricks beachtet, dann bekommt ihr so eine schöne Farbe wie bei mir hier. Und da ist dann egal, ob ihr das zu Hause macht, in der Berghütte oder beim Campen im Womo oder vom Zelt. Die Bratkartoffeln kommen auf jeden Fall bei den Kindern und Erwachsenen super an. Also, kommt mit mir in die Küche reden. Kartoffeln von Vortag her, die sind schon gekocht und geschält und die schneiden wir jetzt einfach in Scheiben, allerdings nicht zu dünn, auch nicht zu dick. Es gibt ja die Variante vom sogenannten friesischen Himmelreich, da macht man dann in dem Fall eher kleine Kartoffelwürfel draus. Aber wie gesagt, für die ganz klassischen Röstkartoffeln, da macht man eben hier die Scheiben. Die Röstkartoffeln kommen nie alleine, sondern die brauchen klein geschnittene Zwiebeln und bei der Zwiebel, bitteschön, kauft es regional. Die Zwiebeln muss doch nicht von Peru extra zu euch heimgeflogen in den Supermarkt werden, oder? Regional schmecken es genauso gut und unterstützt die örtliche Landwirtschaft damit. Punkt. Also, regionale Zwiebeln rein, die schmecken genauso gut, wenn nicht sogar besser. In einer Pfanne machen wir jetzt etwas Rapsöl heiß und werden darin erstmal die Zwiebeln goldbraun anbräunen und anschließend kommen die geschnittenen Kartoffelscheiben mit hinein. So, die regionalen Zwiebeln brutzeln bereits ganz munter in der Pfanne. Wie ihr seht, leisten nun die Kartoffelscheiben der Zwiebel in der Pfanne Gesellschaft und wir brutzeln die jetzt lustig an.
Das Tolle an den Bratkartoffeln ist das, ihr könnt sie variieren, wie ihr wollt. Ich gebe jetzt ein bisschen Kümmel dazu. Wer möchte, kann auch Speck mit reingeben. Oder andere Dinge, die euch schmecken. Edelsüßen Paprika zum Beispiel. Ganz egal. Es schmeckt auf jeden Fall. Und es ist sehr variantenreich, die Bratkartoffeln. Zeitsprung, wie es beim Militär heißen würde. Und ihr seht, unsere Kartoffeln, unsere Bratkartoffeln. Übrigens, Kaiser Napoleon Bonaparte von Frankreich soll im Felde das sein Lieblingsessen gewesen sein, Bratkartoffeln. Die haben jetzt schon richtig schön Farbe angenommen und sehen richtig zum Reinbeißen aus. Ja, meine Lieben, ich lasse mir jetzt meine Bratkartoffeln schmecken. Probiert es aus, es ist sehr, sehr variantenreich, sehr vielseitig. Ihr könnt es dazu Fisch essen, ihr könnt es dazu Fleisch essen, ihr könnt es einfach so essen mit Salat, wie immer das ihr wollt. Ich wünsche euch einen guten Appetit, macht es gut, bis dahin, Pfiat, Servus, euer Olli. Liebe Kinderautoren, schön, dass ihr heute wieder bei mir reinschaut. Heute kochen wir einen gesunden, leckeren Kombisalat. Was ist ein Kombisalat? Ja, den könnt die Kinder und ihr kombinieren, wenn ihr wollt. Wenn ihr sagt, ihr seid Veganer, dann tut ihr eben einen Tofu hinein. Wenn ihr lieber auf Fleisch steht, könnt ihr zum Beispiel Hähnchenbrustfilet mit reintun oder angebratene Garnelen, ganz wie ihr wollt. Ihr könnt kombinieren, wie ihr lustig seid. Aber am besten, ich zeige euch, wie dieser Kombisalat. Den Tofu schneiden wir in Würfel. Als nächstes braten wir die Hähnchenfilets goldgelb an. Goldbraun. Braun. Ja, wir braten. So, als nächstes stellen wir für den Tofu eine Marinade her. Und zwar aus Honig. Bitte nur Honig aus Deutschland, nicht EU und nicht EU-Länder nehmen. Schaut drauf, sondern nur aus Deutschland oder Frankreich, Italien, ganz egal. Aber bitte keinen Mix aus EU und Nicht-EU. Nicht-EU heißt meistens China. Und da gehen die Imker entsprechend rücksichtslos mit ihren Völkern um. Und anschließend noch ein wenig scharfen Senf, am besten den vom Händelmeier aus Regensburg. So, die Marinade geben wir jetzt hier über die Tofu-Würfel und lassen das Ganze einziehen. Wir tun jetzt eine andere Schüssel drauf und schütten das Ganze durch, oder auch nicht. So, das fertige Hähnchenbrustfilet können wir jetzt zur Seite stellen. Wer will, kann seinen Salat auch mit Garnelen essen. Richtig hartes Brot schneiden wir jetzt in Würfel und werden das Ganze dann in der Pfanne anbraten. Anstatt dass das Brot in der Biotonne verschwindet, nehmen wir jetzt für unseren leckeren Outdoor-Salat her. Ja, und wer möchte, kann sich auch noch eine Avocado reinziehen, die tun wir hier jetzt präparieren. Das alte Brot bräunen wir jetzt ein paar Minuten mit Olivenöl in der Pfanne an. Ja, das ist wirklich das Gelbe vom Ei. Ihr seht es, ich habe jetzt das Eigelb vom Eiweiß getrennt. Das Eigelb brauchen wir für unsere Salatsauce Dressing auch. Eine Bio-Öko-Tralala-Zitrone heiß abwaschen. Die Schale der abgewaschenen und ungespritzten Bio-Zitrone reiben wir jetzt direkt hinein zu unserem Eigelb. Den Saft unserer Bio-Zitrone gießen wir jetzt zu dem Eigelb hinzu. Unter ständigem Rühren lassen wir jetzt hier langsam das Olivenöl eintreffen. Den Salat waschen, in grobe Stücke schneiden und anschließend gibt es das Dressing dazu. Ja, liebe Kinderautoren, das ist auf jeden Fall ein leckeres Essen. Den Kombisalat könnt ihr auch einpacken, mitnehmen in der Brotzeitdose und mit rausnehmen zum Outdoor-Abenteuer. Und der schmeckt garantiert richtig, richtig gut. Weitere tolle Rezepte für drinnen und draußen findet ihr auf kinderoutdoor.de. Ihr dürft uns gerne liken, ihr dürft gerne unseren YouTube-Kanal abonnieren und ich freue mich, wenn wir uns wiedersehen. Macht's es gut, bis dahin. Pfiat, Servus, euer. Liebe Kinderautoren, schön, dass ihr heute wieder bei mir vorbeischaut. Heute kochen wir international, nämlich australisch. Ups, nein, Witz. Wir kochen heute italienisch und zwar einen richtig leichten, feinen Sommersalat. Den könnt ihr mit rausnehmen zum Paddeln, zum Radlfahren.
Oder wenn ihr mit den Kindern einen Ausflug draußen unternehmt, der schmeckt garantiert gut, ist super leicht und ich garantiere euch eines, es bleibt nichts davon übrig. Und wie ihr diesen super leichten Sommersalat zubereitet, das zeige ich euch jetzt gleich. Ja, was brauchen wir alles für unseren leckeren italienischen Sommer-Pasta-Salat? Also wir brauchen Farfalle, Integrale, ihr könnt auch die normalen hier nehmen, gesund ist natürlich bekanntlicherweise die Vollkornversion, dann entweder Pinienkerne, in meinem Fall nehmen wir Sonnenblumenkerne her, frische Basilico, hey, dann brauchen wir Mini-Mozzarella, Honigsenf oder Senfhonig, wie ihr wollt, Babyblattspinat, getrocknete Tomaten, Artischockenherzen, außerdem braucht ihr noch, wer will, Knoblauch, einen Esslöffel Olivenöl und etwas Aceto Bianca. So, und schon länger. Als erstes erhitzen wir einen Topf mit Salzwasser, um darin die Nudeln. Je nach Größe schneiden wir jetzt die Artischockenherzen her, Vierteln, Achteln, Sechzehnteln, ganz egal. Ein bisschen Mathematik ist immer mit. Die getrockneten Tomaten schneiden wir in dünne Stücke. Die Nudeln geben wir entsprechend lange in der Verpackung. So sieht jetzt unsere Melange im Moment aus. Hier haben wir die geschnittenen, getrockneten Tomaten und hier haben wir die klein geschnittenen. In einer ungefetteten Pfanne rösten wir jetzt die Sonnenblumenkerne, Pinienkerne oder was ihr sonst für Kerne hernehmen wollt. Bitte goldgelb. Jetzt schneide ich den Basilikum her. Zum Basilikum gesellt sich jetzt das Oliven. Zu dieser wilden Melange folgt nun der Honigsenf oder Senfhonig. Und für den richtig guten Geschmack von unserem Süßchen sorgt jetzt dann der Knoblauch. Fertig ist die leckere Soße. Jetzt gebe ich den Babyblattspinat, frisch natürlich, zum restlichen Mozzarella-Bällchen. Marsch! Es folgen die angerösteten Kerne. Die fertigen Nudeln absieben, abtropfen lassen und dann rein. Kinderdora, der super leichte, tolle italienische Sommersalat ist fertig und er schmeckt wirklich hervorragend. Probiert ihn bitte selbst aus, der schmeckt ganz, ganz toll. Und wie gesagt, ihr könnt es auch leicht mitnehmen. Am besten ihr das Dressing, die Soße und den Salat getrennt voneinander transportieren und da könnt ihr den draußen beim Picknick im Freien wunderbar zu euch nehmen. Ist wirklich sehr leicht und schmeckt hervorragend und hat das Aha-Moment. Und das müsst ihr erst mal zusammenbringen. Ja? Weitere tolle Outdoor-Rezepte, was ihr sonst mit den Kindern draußen nehmen könnt, findet ihr auf kinderoutdoor.de. Ihr dürft uns gerne liken, ihr dürft gerne unseren YouTube-Kanal abonnieren und ich freue mich, euch wieder zu sehen. Macht's es gut, bis dahin, Pfiat Ding, Servus.